Sa, ta pinim ta. Mammutkopf, okay. Ich dät sagen, der Drache hat gute Arbeit geleistet. Danke. Danke. Stickl oba hätt ich gehört. Nemm ma mit. Okay, ob ich da irgendwie. Toller Held. Und gleich nochmal. So. Scheiße. Oh. Wo is er denn jetzt, der Armleichter? Ja, du Künstler, komm oba. Dass wir noch keine gscheiten Waffen haben, das kotzt mir an. Jetzt muss ich was schauen. Die Zeit nemm ich mir jetzt. Probieren wir's. Au. Was? So, Leute, aber. Oh. Oder du da draußen. Wir werden das für heute beenden. So. Jetzt geht mir nämlich schon langsam der Gesprächsstoff aus. Sonst hammer. Ah, schau. Sehr gut. Oder vielleicht noch irgendwo eine Quelle, bevor wir weiterziehen? Nö. Aha. Aha. Oh, herrlich. Warte mal. Bekleidung. Was hammer da jetzt gehabt? Boah, da geht die Rüstung sogar noch weiter auf. Boah, passt ihr aber auch gut. Aber ich bleib dabei, irgendwie passt ihr der Helm net. Na, passt ihr eh, aber weißt du, wie das is. Gut. Ich glaub, da gibt's nix mehr. Oder? Na. Nordwindmine. Na, schauen wir mal rein, is ja wurscht. Oh. Ebenerz, ich werd deppert. Au! Aha. Da is a Sack, schau. Ebenerz. Ich hab schon geglaubt, da is was drinnen, was Geiles. Braucht ma net. Blocken verbessert auf 16, auch schön. Gib ich mir sogar mit de Sachen zufrieden. Her damit. So. Das war's? Schade. Naja, klein, fein, aber mein, gell? Das war's wirklich. Na ja, gut, gehn ma außi, es hilft ja nix. Wieso is die Musik jetzt so komisch? Naja. Die Wölfe probieren's ja immer wieder, gell? Ich brauch leider deinen Pelz, mein Guter. Da is eine Straße, da is aa wieder a Ader. Nemme ma mit. Eins, zwei, Polizei. So, komm her. Symbol über Symbol. Na bitte. Ah, die Höhle, da is ober uns. Ihr da, Reisender! Hier drüben! Das ist Ihr gehört mir. Ah, drum. Ich find es eigentlich immer nur so witzig, du gehst nur a bissel umetum und es passiert immer irgendwas. Na gut. Abgespeichert. So, das is jetzt die letzte Abzweige, die ma für heit machen. Is das der Schrein von Azura? Kann das sei? Ich speicher da mal. Na. Das is irgendwas. Ah. Die nächste Dwemer-Partie. Zwergenlagerraum.